Arctic kennt eigentlich jeder, der schon mal einen PC gebaut hat. Die machen seit Jahren Sachen wie die MX4 Wärmeleitpaste, die gefühlt in jeden zweiten PC steckt, Lüfter wie die P2 oder P14 und Wasserkühlungen wie die Liquid Freezer Serie. Also alles rund um Kühlung und das schon seit Ewigkeiten. Aber jetzt machen sie etwas komplett Neues. Sie haben ihr eigenes PC-Case rausgebracht. Und das ist kein normales PC-Case, sondern ein Spiegel. Und das ist das Arctic Extender VG Mirror Case in der Mirror Black Version. Und ich muss sagen, als ich das Case das erste Mal gesehen habe, war ich sofort überzeugt. Dieses Design ist einfach etwas anderes. Wenn der PC ausgeschaltet ist, wirkt die Front wie ein kompletter Spiegel. Man sieht eigentlich gar nicht, dass dahinter ein Gaming-PC steckt. Sobald der Rechner dann eingeschaltet wird, kommt die Hardware dahinter langsam zum Vorschein. Und genau dieser Effekt macht das Case wirklich besonders. Die Links habe ich euch in der Beschreibung verlinkt. Damit unterstützt ihr auch meinen Kanal. Ich habe das Case bei Cyberport bestellt und da muss ich direkt etwas Positives erwähnen. Der Support war wirklich top. Als das Case angekommen ist und ich alles aufgebaut habe, ist mir nämlich aufgefallen, dass zwei der vorinstallierten Lüfter ziemlich laut waren. Nicht klassisch durch Luftgeräusche, sondern eher so ein elektrisches Geräusch, fast wie ein leichtes Spulenfiepen, sobald die Lüfter hochdrehen und gebremst werden, quasi gesteuert werden. Ich habe daraufhin einfach Cyberport angeschrieben, kurz erklärt, was das Problem ist und ohne Diskussion haben sie mir direkt zwei neue Lüfter zugeschickt. Also falls jemand von euch dasselbe Problem haben sollte, einfach melden, das wird normalerweise sofort ersetzt. Seitdem läuft alles super und der Airflow in diesem Case ist wirklich stark. Mit den vielen Lüfterplätzen und dem offenen Design bekommt man die Hardware wirklich gut gekühlt. Und Arctic wird seinen Namen hier wirklich gerecht. Wenn ich die Seitenscheibe offen habe, kommt da so ein kalter Luftstrom raus, dass mir teilweise echt eiskalt wird. In der Szene hier laufen die Lüfter übrigens gerade auf 100%, deswegen ist es auch entsprechend laut. Die können schon ordentlich aufdrehen, aber mit einer angepassten Lüfterkurve wird das Ganze deutlich leiser. Und im Alltag braucht man die 100% sowieso eigentlich nie. In meinem Setup läuft außerdem eine Arctic Liquid Freezer 3 Wasserkühlung, die passt problemlos ins Case und ich habe hier einen großen Radiator verbaut und es ist trotzdem noch genug Platz im Gehäuse. Ein Punkt, über den ich unbedingt sprechen muss, ist die vertikale GPU-Montage, also das sogenannte VG-Bracket. Das Case unterstützt eigentlich den vertikalen Einbau der Grafikkarte und genau dafür habe ich den Aufpreis bezahlt. Ich glaube, das waren ungefähr 40 bis 50 Euro mehr. Mit meiner alten Nvidia GeForce RTX 3080 Ti hat das auch komplett problemlos funktioniert. Grafikkarte rein, Kabel anschließen, fertig. Als ich dann aber auf meine neue AMD Radeon RX 9070 XT von XFX gewechselt habe, konkret die Swift-Version, gab es plötzlich ein Problem. Platztechnisch passt die Karte ohne Probleme ins Case. Das ist gar nicht das Thema. Das Problem ist der PCIe Riser, also das Verlängerungskabel für den vertikalen Einbau. Der mitgelieferte Riser basiert auf einem PCIe 4.0 und mit meiner neuen AMD-Grafikkarte wollte das System einfach nicht richtig starten. Ich habe wirklich alles probiert. BIOS-Einstellungen geändert, PCIe Gen manuell umgestellt, verschiedene Slots getestet, aber die Karte läuft einfach nicht stabil über diesen Riser. Beziehungsweise gar nicht. Das ist übrigens kein Problem, das nur dieses Case betrifft. Manche Grafikkarten, besonders neuere Modelle, sind einfach sehr empfindlich bei PCIe Riser-Kabeln. Die einzig sichere Lösung wäre hier ein PCIe 5.0, das deutlich stabiler mit neuen GPUs funktioniert. Leider wird so eines beim Case nicht mitgeliefert. Natürlich steht auf der Website auch, dass bestimmte Karten nicht offiziell unterstützt werden. Ich habe es trotzdem probiert, aber ich finde es sehr schade, dass sie ein PCIe 4.0 mitliefern, obwohl man eigentlich hier bei 170 Euro schon im Premium-Segment ist. Am Ende habe ich die Grafikkarte einfach normal horizontal eingebaut und für mein Setup ist das eigentlich kein großes Problem. Ich habe vorne sowieso keine RGB-Lüfter verbaut und das einzige, was wirklich leuchtet, ist das XFX-Logo an der Seite der Grafikkarte. Deshalb stört mich das persönlich nicht so sehr, auch wenn es natürlich schade ist, weil nice to have ist es schon. Trotzdem muss ich sagen, das Mirror-Design, der Airflow und der Platz für große Hardware machen das Arctic Extender zu einem wirklich interessanten Case. Wenn Arctic hier noch ein PCIe 5.0 Riser mitliefern würde, wäre das Ganze meiner Meinung nach ziemlich perfekt. Aber an dem Punkt interessiert mich jetzt eure Meinung. Was haltet ihr von dem Arctic Extender Case? Würdet ihr euch auch so ein Case holen oder greift ihr lieber zu einem anderen Hersteller? Schreibt mir das auf jeden Fall unten in die Kommentare. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst ein Like da und abonniert den Kanal für mehr Hardware-Content. Wir sehen uns im nächsten Video. Haut rein!